Herzlich zum Gebäudstag gratulieren. Alles Liebe, alles Gute. Gesundheit weiterhin. Wir haben ja auch ein bisschen was für die Gesundheit mitgebracht. Nur zur inneren Anwendung. Also vielen Dank, dass ich so was war. Gerne, gerne. Du warst lange, lange immer ein eifriger Mitbläser bei uns. Wir haben dich immer gern beim Robert sitzen, sehen und hören. Und freuen uns, dass wir hier spielen dürfen. Es war eine schöne Zeit, wo die mittige, unsachliche Kleinigkeit kam. Dankeschön. Ich gebe das mal dem Roland. Er kann damit besser umgehen. Ja, es hat mich gefreut, dass alles so gut ist. Ja, heute hat es uns besser gepasst. Ihr habt das ja mit der Malis irgendwie telefonisch versucht. Ihr hättet auch, wer immer habe Klemmer. So schlimm ist ja gar nicht. So schlimm ist ja gar nicht. Hättest du dein Geburtstag mal im Sommer verlassen können. Wir haben ja jetzt eine paar Arbeiten. Das ist das kleine Nebensieber. Ja, wäre schön gewesen, aber da waren wir wirklich nur eine ganz kleine Handvoll der Bläser.